Hallo Leute hier ist wieder wwe sammler 14 und ich zeige euch heute mein komplettes pokémon black und white 4 next destiny set auf englisch ja ich habe es endlich komplett bekommen und fange ich gleich mal an der ersten seite sind alle nach nummern sortiert pflanze hier shaman x Reshiram x Wasser Kyodem x Donner Zekrom x Psycho Mewtwo x sind noch holo also die gigas x und jetzt die full art die 6 shaman x full art Reshiram x full art Kyodem x full art Zekrom x full art Mewtwo x full art die gigas x full art und die shinies Emboa shiny Shandler shiny Zoroark shiny und Hydreigon shiny jo das waren das war mein komplettes next destiny set hier sind noch die anderen kompletten sets ja das wars dann eigentlich schon wieder von mir und für die WWE tuber kommt bald das Elite 15 unboxing und ich sage tschüss bis dann